Die hure scheiß Hooks, die gehen mir einfach auf den Sack. Wir zwei haben jetzt mal ein Gespräch zusammen. Und zwar ohne Hook. Wie wir eigentlich hier sind gelandet, dass man in scheiß 3 Sekunden entscheidet, ob man ein Video schaut oder nicht. Das ist Kacke. Können wir wieder dorthin zurück, wo wir uns darüber haben aufgeregt, dass auf einem 15-minütigen YouTube-Video irgendwie nicht geil ist, wenn ein 20-sekündiges Intro kommt? Weil wenn du ja nachher dem Creator folgst und dann in jedem Video das hure Intro kommt, das machst du ja nicht sehen. Aber jetzt, da, wo wir jetzt sind, 10 Jahre später, Hooks da, Hooks dort. Und dann musst du hurtig schauen, welche Accounts im Moment einfach massiv am Gainen sind, ist einfach Sportinfluencer und bei dieser Bubble, wo der sagt, wie du kannst Stütz verdienen, und oder bei dieser Bubble, wo der sagt, wie du kannst hier Follower gainen. Es sind irgendwie genau drei Bubbles, die im Moment hure gainen, aber alle, die eigentlich Content machen, der für eine gewisse Gruppe spannend wäre, die verlieren. Und ja, das ist auch ein bisschen gejammert, aber hey, jetzt muss ich einfach mal. Weil, ganz ehrlich, 90% der Leute haben hier schon abgehängt. Du kannst dir sparen, irgendwie eine Minute über etwas zu erzählen, es lässt dir gar niemand mehr zu. Ausser du hast ein verdammtes hure Drama am Laufen. Und dann ist schon irgendwie ein, zwei Reels, die laufen, wenn du irgendwie in einem Flugzeug fast oben runter bist gekommen, wo es zweimal geschüttelt oder so. Das sind die Videos, die laufen. Oder natürlich Autounfälle und Pranks und hey, schau ich ab und zu gerne. Aber können wir wieder ein bisschen normalisieren? Die hure scheiß Hooks, die gehen mir einfach auf den Sack. Jetzt kann ich mich wieder beruhigen. Merci, haben wir das Gespräch zusammen können führen. Mir hat es wahnsinnig gut getan. Ich hoffe, dir auch ein bisschen. Vielleicht denkst du, die 10 Leute, die jetzt so zuschauen, denken vielleicht daran, das sind ja die, die, was fick ich eigentlich hier Leute an, die jetzt noch dabei sind? Weil das sind ja die, die das Video jetzt länger schauen.